Noch ein letztes helles Auflodern, nur ein kurzer, zarter Seelenklang, altmodisch und noch immer modern, vorbei der Sternenseelengesang. Ein letzter Hauch, ein letzter Abschied, was bleibt, ist nichts als ein Seelenklang, so wertvoll, doch nur ein Teil im Glied, traurig, der Sternenseelengesang. Ein Mensch kommt, wenn ein anderer geht, doch was uns bleibt, ist sein Seelenklang, sein Licht ewig am Nachthimmel steht, spendet uns Sternenseelengesang. Im Wind schwingt zart seine Melodie, noch ein letzter Gruß vom Seelenklang, im Herzen getragen, vergeht nie, lebt in seinem Sternenseelengesang. Wenn nichts als Erinnerung uns bleibt, eine Vibration vom Seelenklang, die am Nachthimmel über uns treibt, hören wir seinen Sternenseelengesang.